Zerstöre das System. Ja gut, machen wir doch. Hä? Ich bin fast da. Oh. Er freut sich immer so schön. Ich freue mich mit ihm. Wo ist er? Oh, Vandalismus. Schon wieder Vandalismus. Ich würde sagen, wenn das euch nicht gefällt. Ich finde es halt schon noch easy. Zerstörungssachen. Was? Hoppala. Jetzt ist mir da gerade das Büchsel umgekehrt. Zum Glück ist es leer. Think it's time you surrender. Voll! Das ist schon lange Zeit, Mann. Jetzt weiter. Damn, I'm good. Scar! Mass destruction always relaxes. Ah, gut, Bronze schon geschafft. Wenigstens das. Wenigstens das. Hell of a way to unwind. Nein. Nein, jetzt ist wieder abgebrochen, der komisch. Wo ist er? Hat doch jemand auf mich geschossen? Ich denke, der war Fliegen gewesen. Mann, jetzt nicht mehr zu zerstören, zerstören, zerstören. Mass destruction Silber always schaffen. Relaxes me. Ja, Mann. Was langen wir eigentlich? Ah, guck mal, danke. Oh, gab das. So close. Ja, geil, hä? So, also die Zeit darf nicht abbrechen, solange ich im Kampf bin. Yep, I'm satisfied. Alright, I'm satisfied. Schön. UFO-Vandalismus. Give me the cash, give me the cash. So, jetzt ist wieder mal Zeit für eine Hauptmission. Ich glaube, jetzt habe ich alle Nebenaufgaben. Oder, ja, nein, vielleicht hat er noch etwas zu erledigen. Ah, yeah, darum kann man es nicht nehmen, weil man es sowieso bekommt. Das ist mir bekannt. Okay, erfüllt. Also schauen wir mal. Was hat er denn noch? Ah, nur noch geschwind gut treffen. Hä? Und da ist beides mal. Beides Magie, das ist verarschen. Ah, eben nein, es ist blöd. Blödigkeit. Ziehen wir uns noch ganz geschwind. Schade, wo sieht man denn das? Also wo sieht man, was man braucht? Nein, ich habe zwar so selten bis jetzt die mitgenommen, aber ist okay. Überleben ist immer gut. Oh ja. Ein bisschen Iron Skin, ne? Das ist jetzt erst viel später. Was? Ah, das wäre auch geil, ja. Müssen wir zuerst freispielen. Wahrscheinlich, indem wir alle Puppenflug und so machen. Keine Ahnung. Entführ und Matix. Ist das die, die einem anzieht? Weiß nicht. Ja, nein, eigentlich ist im Moment gut. Noch so geschwind den Cash abgreifen. Dann gehen wir zum Keith zurück. Ah, sorry, sorry. Ah, Karte. Wow, wir sehen uns dort wieder, Mann. Okay, wir sind fast da. Dort sehen wir schon die Türen. Zusammen. Yeah. Voll geil. Boom. Ich hätte das Fahrzeug surfen. Shit. Ja, es geht wahrscheinlich besser mit den Dings, mit den Autos, aber müssen wir mal probieren. Ich hoffe, ich denke daran nachher. Sonst passiert es immer zu viel Mal. So, Keys. Keys. I'm talking English to you. Was machst du? That's really not gonna work for me. I hope you understand. We've all had enough of Zinyak's shit. Do this, and you can set your own terms in this fight. I need every advantage I can get. Voll geil. Unbegrenzt sprinten. Ja, der neue Nebenaufgabe. Hacken zusätzliche Zeit. Ja, das könnte noch von Vorteil sein. Aber wir machen jetzt zuerst wieder mal. Begib dich zum Spalt. Gut. Gehen wir mal zum Spalt. Schauen, wo uns der hinbringt. Yep, dann gehst du mal da durch. Dort, ja, keine Ahnung. Vielleicht brechen wir wieder aus, das glaube ich zwar eher nicht. 600 Meter, das ist schnell. If you want to find and rescue your friends, you will meet me at my rift. Goodbye. That was odd. No kidding. Does this guy really think we would just trust some random ghost in the machine? Well, if he can help, it'd be worth it, right? Besides, what's the worst that can happen? Ghost in the I Machine, die, ist das we nicht die, we all Deus die. Ex Any Machina? combination that involves death at all, really. All right! Yeah, man. Da sind meine Upgrades, man. Hä? Was ist das dort? Das sieht ein bisschen anders aus. Eben spannend, aber in die Realität zurück, um etwas zu erledigen. Aber ich bin ja. Nein, sag ich. By changing What? the red platforms to blue, the power connection to this simulation will remain open. The closer you land to the center, the stronger the connection. Tipp. Look, I showed up to your rift, so start explaining how you'll get me to my friends. I know how to navigate the Zin systems and travel between them. If you can find the right simulation, I can open a gateway between that one and yours. How do I know you aren't just one of Zinyak's goons fucking with me? Because I have no love for the Zin, as I was once their prisoner too. I have been stuck inside the Zin simulations, creating rifts, which cause chaos for Zinyak, though the Zin inevitably shut them down. Then why am I here doing this? Your help ensures I am able to keep them open permanently. A benefit to us both. So why don't you do this yourself? Who are you, anyway? My body has long since died. I implanted my consciousness into the main simulation computer many years ago. Then how can you open these gateways for me? I cannot. That is, not unless you find me a physical, global form I can download my memory matrix into first. So I find you a body, and I'm supposed to just trust that you'll help me? Unlike humans, I keep my word and pay my debts. Besides, you know you need me. Wer ist das jetzt? Ich check's. Oh. Aber wie immer geiler Sound. Nein, oh crap. Ich will mal 5000er. Haben wir vorhin noch 5000er bekommen? Ja, geil, das war sicher kein Volltreffer gewesen. Ja. Ja. Ah, easy, Silber ist okay. Plattformspalt. Wer ist jetzt das gewesen? Ich bin nicht ganz daraus gekommen. Irgendeiner da drinnen, aber ist er real oder nicht? Das, ich weiß noch nicht. Eben. Sehen wir dann. Eventuell. Renn, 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 renn. Eigentlich sollte er jetzt gumpen sein, finde ich. Die kann ja nicht spielen. Aha. Die künstliche Intelligenz von dem Server oder von dem Spiel. Interesting. Und jetzt ist das Mensch. What the fuck sind wir? What up? Wow. Wenn ich jetzt nicht wüsste, dass das bewusst ist, weißt du? Gib mir Geld. Oh man, ich habe gerade einen komischen Keib ausgeraubt. Oder eine Keibin. Woohoo! Okay, was machen wir noch? Ich glaube, wir holen einfach noch den.